So, habe wieder einen Grund gefunden, ein Video zu machen. Was geht, Leute? Mein Hals ist am Arsch, es ist Winter, ich hasse Winter. Ach, es ist so heiß. Meine Nase läuft. Also, wenn ihr wahrscheinlich schon im Titel gesehen habt, wenn ihr schon im Thumbnail gesehen habt, wir spielen Red. Mein Pickel sehen wir immer noch im Fall. Schaut das an. Der ist schon lange weg, aber man sieht immer noch den Fleck. Da hast du einen riesen Pickel gesehen. Retimed. Und zwar kommt der Retimed endlich auf Steam. Heißt also für Konsolenplebs raus. Und jetzt haben wir die PC-Dudes. Jetzt können wir endlich spielen. Ich spiele es aber trotzdem mit Controller ein. Und jetzt habe ich gedacht, komm, spielen wir eine Runde. 5. Dezember kommt es raus, also heute, wenn ihr das Video seht. Wahrscheinlich, wenn ihr es seht, bin ich gerade live. Die Dudes haben es mir geschickt. Ich habe gefragt: „Hey, habt ihr einen Key? Gebe ich dafür Pick?“ Und sie so: „Ja, hey, gibst mir drei?“ Und ich so: „Ja, gibst mir einen.“ Und nachher haben wir so einen Deal gefunden. Und jetzt habe ich gedacht, komm, machen wir doch mal ein Video. Ich habe schon lange keins mehr gemacht. Und jetzt habe ich wieder einen guten Grund, keinen zu machen. Ich mache echt nur noch einen, wenn es irgendwie so einen Grund gibt, hey, was gar nicht gut ist. Hey. Spielen wir doch. Ich würde jetzt wahrscheinlich da Einzelspieler spielen, glaube ich. Ich weiß es gar nicht. Hey, ihr seht es jetzt gerade. Okay, nervt mich nicht. Schaut einfach. Dann euch zurücklehnen und schaut einfach. Ich habe keine Lust, euch da jetzt so zu labern oder vom Game zu erzählen. Ihr kennt es doch eh schon. Sonst seht ihr es dann. Alle Links in der Beschreibung und so Scheiß, wenn ihr es holen. So, wir spielen lokal. Einzel- oder Meisterschaft. Kämpfen um den ersten Platz über drei Runden in der Meisterschaft, den Turnier, bla bla bla. Aber ey, das passt mit dem Cappy. Und mehr Farbe, please. So, die rote Farbe, please. I like that. Ob es erklären oder sehen ihr es einfach, hey? Ganz ehrlich, ich bin zu faul, hey. Also ich habe schon ein bisschen angespielt und ich muss schon sagen, es macht schon huere Fun. Es fühlt sich huere smooth an. Das einzige Problem, das ich habe irgendwie Mühe mit dem huere Zielen, hey. Und ich check nicht, warum. Ich könnte es zwar mit dem rechten Stick, aber da habe ich das Gefühl, kann ich nicht mehr gumpen. Darum müsste ich da irgendwie etwas ändern. Da seht ihr die Anleitung. So, mehr Erklärung braucht ihr nicht. Und wie gesagt, ich spiele jetzt allein und eigentlich sollte man das online spielen besser miteinander. Spring hinaus, um zu spielen. Auf andere Worte, zum Spiel starten, kill dich schnell. Schau, da haben ich habe ja schon gespielt. Was habe ich eigentlich gemacht? Froststadt und Industriegebiet. Wir machen jetzt heute nur den. Okay? Und Neuling habe ich drei Sterne gemacht. Das war Neuling gewesen. Holy shit, bin ich schlecht, ey. Beste Zeit, 4,26. Die ist schlimmer. Okay? Die ist schlimmer. So, wish me good luck, have fun. Ich fühle mich so, als hätte ich gar nichts gesagt, Mann. Aber ihr wisst doch Bescheid. Gib ihm. So, ihr seht, ich kann jetzt hier rumzielen. Und mit einem anderen Stick könnte ich das auch. Aber das kann ich nicht. Da bin ich aber kein Konsolenpleb. Mit dem habe ich. Oh! Oh, der Pissgrind, ey. Thank you. Bam! Oh! Schau da, ich kann nicht zielen. Ich weiß nicht, ob ich einfach zu dumm bin. Den Move finde ich geil. Aber ich will jetzt eigentlich den Slow Motion raustriggern. Ich glaube, der wäre es jetzt gesehen, nicht? Und ihr könnt euch jetzt schon vorstellen, wie das ist, nachher mit den Leuten zu spielen. Und vielleicht ich schnell etwas einblenden, wo ihr nachher seht, wie es ist, wenn ihr mit den Leuten spielt. Ich muss nur die Kontrolle von meinem Stick herausfinden. Also die Kontrolle weiss ich ja, ich muss sie nur können. Klapp. Zack, kann ich über dashen. Oh, First Step Errungenschaft. Nice. So, da! Schau da! Ui. Der ist aber nice. Da muss ich wirklich sagen, das macht Fun, ey. Oh, du Bitch. Alter, das geht doch nicht, Mann. Was habe ich vorher gehabt? 4 Minuten irgendetwas. Oh wow, kann ich nicht mehr sehen. Ich bin einfach zu schlecht in so Games. Kann mir gut vorstellen, der Head wird der Scheiß. Könnte der Scheiß sicher speedrunnen. Aber ich bin ja ein Speedrun Professional. Ah, jetzt ist die Frage, hätte mich mein Schuss auch gekillt? Oder da keine Munition. Zack, Munition snacken. Ist das gewesen? Ah, da kann ich nicht durch. Hm? Ich kann einfach nicht zielen. Da bin ich einfach ein Konsolenpleb. Das tut mir leid, aber. Ja, geht doch. Ich muss aber sagen, ich habe schon das Gefühl, ich habe die Kontrolle, was ich mache. Und das ist gut, das ist wichtig. Ui! Jetzt hat er mich gleich noch gehabt. Und irgendwie habe ich genug Leben, also ich kann einfach sterben, so viel ich will. Zumindest so, wie ich es gecheckt habe. Und wenn jemand fragt, ich bin nie gestorben. Und ich bin eigentlich mehr gespannt, wie es ist nachher. Oi, da hat er sterben. Ah, come on. Das kann ich nicht dashen, ich kann aber sliden. Das ist doch ein scheiß Scherz, ey, come on. Also sie haben schon recht, es ist so easy to learn, aber hard to master, ey. Und ihr wisst, wie meine Geduldsspanne ist. Gleich null. Ich habe irgendwo im Interview gesehen, ich weiß nicht mehr, wo es genau war, wenn ich ganz ehrlich muss sein. Und sie haben gesagt haben, so, dass sie das so Slow-Motion-Zeug halt geil gefunden haben. Bei Film oder Game, ich weiß es gar nicht. Und sie das einfach knaller drin da haben. Fuck. Hat sie also gut gemacht, ey. Da siehst du wieder mal, da brauchst du einfach eine Idee und nachher gibst du Gas. Dann drückst du rein. Irgendwie passiert mir das aber ein bisschen zu wenig. Weil ich müsste sie ja fast triggern. Gut, ich spiele jetzt auf easy. Wahrscheinlich nachher, wenn es fertig ist, gerade ein bisschen anders. Was mache ich? Warum bin ich so schlecht? Aber es macht schon huere Fun, hey. Oh. Hä? Ja gut, ich kann meine Zeit nicht mehr schlagen. Alter, beim ersten Mal testen, wo ich nicht mal gewusst habe, wie es genau geht, bin ich besser gewesen. Bruh. Und ich glaube, so zu Konsole und PC jetzt eh kein Unterschied, was das Gameplay anbelangt. Danke. Warum treffe ich da nicht? Gut, wenn ich heute mit diesen spiele, das wird dann easy Fraß für diese zwei. Ja, ist schon klar, wenn ihr dodget, hey. Geht doch. Geht doch. Oh, der Wichser. Ah. Jetzt ist die Frage. Fuck! Jetzt habe ich voll den geilen Move machen. Aber irgendwie will er nicht. Jedes Mal, wenn der... Alter Mann, ey! Wow, das ist jetzt nice gewesen. Okay, ja. Genau darum geht's jetzt. Jetzt habe ich vergessen, was ich wollte sagen. Alter, triff doch mal. Man kann einmal so wegdashen, aber dann geht ein Schuss weg. Und ich habe das Gefühl... Ach, come on, ey. Das sind so wieder Momente, wo dich reizt, die Zeit besser zu schlagen. Aber ich check's wirklich nicht, wie ich das schlimmer gemacht habe als vorher, ey. Für eine Sekunde habe ich jetzt gedacht, ich habe nicht aufgenommen. Bam! So, warte ein bisschen. Danke, Bro. Danke, Bro. So, und das war's, Leute. Wenn ihr jetzt das Video seht, ich werde wahrscheinlich live streamen. Und ja. Schau, sie haben sogar Winterstyle gemacht, hey. Ich hasse Winter, wirklich, hey. Ich freue mich schon, wenn der Sommer kommt. So, geht's anschauen, auf Steam. Cool, macht Fun. Ich bin gespannt nachher, wie es mit den anderen Boys ist und den Mädels. Mal schauen, wie es wird. Hey, ich muss besser werden, aber die Zeit schlage ich noch. Ich sehe jetzt schon, dann kommt der Head hinführen, fickt mich an, weil ich der Beste bin und er ist scheiße und so, weißt, aber das ist egal. Geh mit mir, Bro. So, macht's gut, habt einen schönen Peace out.